Grüß di zurück in Skyrim. Wir sind wie immer überladen und das ist auch gut so. Ja, wir haben das letzte Mal da Redorans Zuflucht aufgeräumt, weil wir ja vorher da oben zweimal versagt haben. Jetzt werden wir mal schauen, was wir ablegen. Also das kann so nicht weitergehen. Jedes Mal das Gleiche. Immer ist dieser Bub überladen und überladen und überladen. Schnelle Wett, wenn ich jetzt was friss, ist das wieder weg. Yay! Weißt was? Sie kriegt ein Bier. So. Wurscht, wir haben's ja. Karotten, Kartoffeln, Kohl. Ja, da möchte ich bei der Sitzung nicht dabei sein. Tomaten. Oh. Ein bissel an Wein, dann hat sie keinen Rausch, damit sie so auszahlt. So. Was machen wir jetzt? Wo haben wir Karte? Wo können wir Lager Stille Monde? Da zu den zwei müssen wir noch einmal später irgendwann einmal. Honigbrauerei, Ödsturz Hügelgrab, Hoch Hrothgar. Wir werden die, ja genau, ihr wisst ja, die Weißschamhaarigen werden wir besuchen. Und dann mal schauen, was die wollen. Und den Rest sehen wir dann eh, wenn's soweit ist. Dü, dü, dü. Nein, nein, wir gehen nicht da auf. Da brauchst du keine Sorgen machen. Nö, nö, wir gehen nicht da. Oh, ist das ein Skelett? Hey. Wart, steck das einmal ein, vielleicht sind die ja friedlich da drinnen. Nö, sind sie nicht. Schade. Alter Nordbogen, schau mal. Bis hierher und nicht weiter. Ist da jemand? Au! Au! Kruzifix! Festung Graumoor. Gibt's eine Festung Weißhaar? Aber ich weiß es nicht, keine Ahnung. Ja. Das Spiel wird immer mehr zu einer haarigen Angelegenheit. Was sagst du dazu? Au! Uah! Ah, bist du schier. Ich wollte eigentlich seine Eier, seine Klöten. Mit seinen Klöten flöten. Nö. Weiternehmen ist auch vorbei. Boah. Was? Was wird meine Wand zieren? Dein Arsch? Na, bitte nicht. Mir reichen schon die Ärsche, wenn ich jeden Tag RTL aufdrehen muss. So. Was hast denn du dabei? Eigentlich nix. Warte mal. Gibt's da nicht irgendwas für uns? Da ist noch einer, schau. Madame, du kannst gern wieder aufstehen. Ich würd das irrsinnig feiern. So. Hinüber dort, hinüber dort. An einen fernen Ort. Hupsa! Da war ein roter Punkt. Ah, wo ist denn das Luder? Hallo, Luder. Was ist denn da? Oh, eine Schmiede. Aber ich glaub, da können wir momentan nix benutzen, gell? Oder nix herstellen. Egal. Wir werden uns einfach dann was suchen. Wir bräuchten im Prinzip aber aa mehr Schaden. Na. Zwei Dietriche. Huhu. Keiner da? Na, sehr gut. Aber wie du siehst, die sind ja brav, die lassen uns ja als Saufen zurück, gell? Großer Sack und viermal Mehl. Mehr habt ihr nicht drauf? Nee, ich bin leider in Pension. Ich hab leider die I-Pension. So. Nehmen wir mit. Hui! So. Da. Viermal Kohl. Da wird dir gleich die Birne hohl. Eigentlich wollten wir zu die Weißhaarigen. Naja. So schnell können sich die Dinge ändern im Leben. Ich werde mal kurzzeitig speichern. Nie genug Gold. Was hat er sich dabei nur gedacht? Der arme Teufel konnte nicht sehen, wie ich das Ass aus meinem Stiefel zog. Könnte diesmal ja auf mein Kopfgeld bezahlen und die Stadt als freier Bürger betreten. Ich horch den NPCs nur gern zu beim Reden. Man gut, das ist kein Reden, das ist eher Scheiße labern. So, ah. Met, Met, Met. Was ist denn an einem Krug hier und da so falsch? Doofe Bienen. Was ist an ein... Honig? Natürlich nicht. Im Müssen Sie sich wehren. Von woher kenn ich den Spruch, immer müssen sie sich wehren? Ich glaub, das dürfte so ein typischer Bethesda-Sample-Auszug sein, ha? Geht zur Akademie, sagte Vater. Benutzt euren Verstand. Hat nix. Er holt sich, was er will, und geht wieder. Schaut, was da mal dumm liegt. Schweine. Lederstiefel. Wir nehmen's. Schäbige Robe. Na, jetzt haben wir's grad ein bissel auf elegant getrimmt, unsere kleine Madame. Warte mal, da ist ja... Da können wir ein bissel was ablegen. Ich weiß aber nicht was. Weil das können wir alles brauchen. Schlüssel hammer zwa Stück, Zutaten. Ja, es is 1 Kilo. 1 Kilo. Schauen wir mal. Oh, süße, süße Rache, wie schön ich mir ins Fäustchen lache. Ist da jemand? Süßer kleiner Gnom, du. Oh. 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 Und wir sind schon. Was hab ich irgendwann einmal gesagt? Wenn dein Spiel net überladen is, naja, spielt's net richtig. Bitte, jetzt hammer en Salat. Jetzt hammer en Salat. Aber ich werd das irgendwo zwischenlagern. Dinge, die mer halt net brauchen für dabei. Oh. Da is e Truhe, da könne mer das zwischenlagern. Aber wir werden's eh nie wieder finden, bin ich mir 100 Pro sicher. Naja, wenigstens e paar Dietriche hammer. So. Okay, okay, da is nix. Du siehst. Was? Hab eh nix dabei. Okay, ich mein, gut. Wer braucht schon 19 Kartoffeln, gell? So. Unser Mädel müsst jetzt mindestens einmal 95 Kilo haben auf der Waag. Sag einmal. Oh, das ist mein Zwilling. Ich wusste es. Ich wusste es. Ich hatte eine Schwester. Na, brauchen wir nicht. Au! Ist das schon alles? Bäh! Der ist ja schiach. Bäh! Der ist ja, hui, der ist ja wirklich schiach. Na wirklich, du bist eine Wütsau. Kurzer Augenblick, ich brauch eine andere Waffe. 17, 20. Probieren wir's. Du brauchst nur da die Stiegen raufgehen und dich dann rechts halten. Da bin ich dann schon. Ja, Alter. Wie dumm von euch, gegen mich zu kämpfen. Bäh! Sag einmal. Sag einmal, was ist denn da momentan los in dem Spiel? Oder bin ich mittlerweile schon ein bissel zu alt für den Scheiß? Tut mir leid. Ja, in der rechten Hand. Dü, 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 dü. Zu wem? Zum Ständer? Einen Ständer hab ich selber. Ah, so eine Qualle. Okay, das macht Schaden, ja, das ist logisch. Da hat's da unten ein bissel die Orientierung verloren. Was ist das? Handschuhe. Da ist überall was drinnen. Aber sobald ich das mitnemm, bin ich wieder überladen wie e Einser. Wart einmal, ich probier jetzt was anderes. Waffen. 17, 19. Mondscheinschwert. Ich probier's einmal. Wie spät ist denn jetzt überhaupt? 6 Uhr morgens. Ja. Nee, das bringt mir nix.